Die Sumerer speicherten ihr Wissen in Ton. 5000 Jahre später können wir es noch lesen. Wir speichern unser Wissen in der Cloud. Und wenn der Strom lange genug ausfällt, bleibt von uns vielleicht weniger übrig als von einer Gerstequittung aus Uruk. Das klingt absurd. Schließlich leben wir im Informationszeitalter. Nie zuvor hat eine Zivilisation mehr Daten erzeugt. Nie zuvor wurden mehr Bücher geschrieben, mehr Bilder aufgenommen, mehr Gedanken gespeichert. Und doch könnte keine Kultur der Geschichte so spurlos verschwinden wie unsere. Denn die Sumerer hinterließen Informationen, die direkt in Materie eingeschrieben waren. Wir nicht. Wir hinterlassen Informationen, die nur existieren, solange Maschinen sie übersetzen. Vielleicht ist das der Grund, warum die ältesten Überlieferungen der Menschheit immer wieder dieselbe Warnung erzählen. Im Buch Henoch, dessen Wurzeln weit in die antike Welt zurückreichen, wird beschrieben, wie die Wächter den Menschen die Geheimnisse der Sterne, der Metallurgie und der Schrift brachten, Wissen, das so mächtig war, dass es die Welt korrumpierte. Und dann kam das Wasser, um die Spuren dieser ersten hybriden Zivilisation zu tilgen. König Salomon besaß, so sagen es die alten Grimoires, die Schlüssel zu den unsichtbaren Mächten der Erde. Er sperrte sie in ein Gefäß aus Erz und versiegelte es. Die alten Geschichten erzählen immer wieder dieselbe Angst, nicht die Angst vor dem Verlust von Macht, sondern die Angst vor dem Verlust von Wissen. Denn eine Zivilisation stirbt nicht erst, wenn ihre Städte fallen. Sie stirbt, wenn niemand mehr lesen kann, was sie hinterlassen hat. Die Flut kommt nicht immer als Wasser, manchmal kommt sie als das große digitale Schweigen. Wir lächeln heute über diese Geschichten, wir lesen das Gilgamesch-Epos. Wir analysieren die biblische Erzählung von Kains Frau und den vergessenen Völkern im Osten von Eden wie Märchen, weil wir glauben, wir hätten das Rätsel der Dauer gelöst. Wir nennen uns die Informationsgesellschaft. Wir speichern die Gesamtheit des menschlichen Wissens in einer unsichtbaren Wolke aus Strom. Fast alles, was du je fotografiert, geschrieben oder geliebt hast, existiert nur, solange irgendwo Strom fließt. Aber was, wenn unsere Zivilisation nicht die fortschrittlichste der Geschichte ist? Was, wenn wir die fragilste sind? Die Wahrheit ist unangenehm. Wenn unsere Welt morgen bricht, werden wir nicht als Ruinen überdauern. Wir werden die am schlechtesten dokumentierte Epoche der Menschheitsgeschichte sein. Hinter uns wird nichts liegen, nur ein kosmisches Schweigen. Vor 4000 Jahren saß ein Schreiber in der Stadt Uruk. Er nahm einen feuchten Klumpen Lehm aus dem Euphrat, drückte einen Schilfrohrgriffel hinein und ließ ihn in der Sonne trocknen. Vielleicht war es eine Quittung über Gerste, vielleicht das Fragment eines Epos über Gilgamesch, der den Tod bezwingen wollte. Diese Tafel überlebte Kriege. Sie überlebte den Kollaps von Imperien, Feuersbrünste, Dürren und Jahrtausende im aggressiven, salzigen Wüstensand. Warum? Weil Ton ein perfektes Speichermedium ist. Er braucht keine Energie. Er korrodiert nicht. Wenn er brennt, wird er nicht zerstört. Er wird härter. Gebrannter Ton ist die Ewigkeit in Menschenhand. Und nun blicken wir auf das Wunder unserer Gegenwart. Das Solid-State Drive, eine Meisterleistung der Physik. Auf einer Fläche, so klein wie ein Fingernagel, speichern wir ganze Bibliotheken. Aber wie tun wir das? Nicht durch Schnitte in Stein, nicht durch Brand auf Lehm. Wir fangen Elektronen in winzigen Käfigen aus Silizium. Daten sind in unserer Welt kein Zustand. Sie sind eine Bewegung. Sie sind gefangener Strom. Und genau hier beginnt der Albtraum der Archivare. Ein Phänomen namens Bitrot, Datenfäule. Wenn du eine SSD-Festplatte in eine Schublade legst und sie vom Stromnetz trennst, beginnen die gefangenen Elektronen zu wandern. Sie tunneln durch die Isolationsschichten. Über Jahre beginnen die Ladungen zu wandern. Irgendwann werden aus Einsen Nullen. Und aus Informationen wird Rauschen. Die Struktur kollabiert. Das bedeutet, wenn wir unsere Speichermedien nicht alle paar Jahre aktiv pflegen, kopieren und mit Strom füttern, löschen sie sich von selbst. Die Sumerer hinterließen Daten für 5 Jahrtausende. Wir hinterlassen Daten, die sich ohne uns innerhalb eines Jahrzehnts selbst verdauen. Das zweite Problem unserer Zivilisation ist die Arroganz der Übersetzung. Um die Zeichen auf einem Siegel oder die Hieroglyphen auf den Tempelwänden von Luxor zu lesen, braucht der Mensch 2 Dinge: Licht und ein Auge.
Die Information ist direkt in die Materie eingeschrieben. Sie ist analog. Sie spricht direkt zu uns, über die Jahrtausende hinweg. Unsere Daten jedoch sind blind. Sie sind verschlüsselt in binärem Code. Eine endlose Kette aus 0 und 1. Kein menschliches Gehirn kann diese Kette lesen, wenn er eine CD oder eine Festplatte gegen das Licht hält. Wir brauchen einen Übersetzer, eine Maschine, ein Betriebssystem, eine Software. Erinnerst du dich an die Disketten der 1990er Jahre? An die Videokassetten deiner Kindheit? Sie sind kaum 30 Jahre alt. Und doch sind die Daten darauf für die meisten Menschen heute bereits verloren. Nicht, weil die Magnetbänder komplett zerstört sind, sondern weil wir die Geräte nicht mehr bauen, die sie lesen können. Wir haben die Hardware vergessen, die die Software versteht. Stell dir eine Archäologie der Zukunft vor. In 5000 Jahren gräbt jemand im Schlamm Mitteleuropas. Er findet kein Monument aus Granit wie in Ägypten. Er findet eine runde, glänzende Scheibe aus Polycarbonat, eine Blu-ray oder das Gehäuse eines iPhones. Selbst wenn diese Gegenstände die Zeit chemisch überlebt haben, wie soll diese zukünftige Kultur die mikroskopisch kleinen Pits auf der Scheibe auslesen? Woher soll sie wissen, dass die Anordnung von Atomen auf einer verrosteten Platine einmal die Liebeserklärung eines Menschen, ein Staatsarchiv oder das Wissen über die Spaltung des Atoms war? Für sie wird es nichts sein. Ein Stück totes Plastik. Ein stummes Artefakt einer Kultur, die viel sprach, aber nichts hinterließ. Im Buch Henoch heißt es, dass die vorsintflutliche Welt stolz war. Sie bauten Städte, sie veränderten die Natur, sie glaubten, sie stünden über den Zyklen der Erde. Und dann wurde alles weggewischt, bis nur noch ein paar Überlebende in den Bergen die alten Geschichten flüsterten. Wenn wir uns Göbekli Tepe ansehen, 11.000 Jahre alt, sehen wir Steinpfeiler, die mit einer Präzision behauen wurden, die die damaligen Jäger und Sammler eigentlich nicht hätten besitzen dürfen. Die moderne Archäologie sagt, es sei der Anfang, aber die Struktur fühlt sich oft an wie ein Ende, wie der steinerne Nachhall von etwas, das vorher ging. Vielleicht ist das der wahre Zyklus der Menschheit. Jede hochentwickelte Kultur läuft Gefahr, sich in die Immaterialität zu flüchten. Je komplexer wir werden, desto feiner werden unsere Werkzeuge. Und je feiner sie werden, desto anfälliger werden sie für das Vergessen. Die Jäger der Eiszeit ritzten Knochen. Das hält 40.000 Jahre. Die Sumerer brannten Ton. Das hält 5.000 Jahre. Die Römer meißelten Marmor. Das hält 2000 Jahre. Wir speichern in Wolken aus Licht. Das hält bis zum nächsten Blackout. Es braucht keinen nuklearen Krieg, um uns auszulöschen. Ein massiver koronaler Massenauswurf der Sonne, ein geomagnetischer Sturm, wie er statistisch alle paar Jahrhunderte vorkommt, könnte unsere weltweiten Transformatoren und Serverzentren grillen. In einem einzigen Tag würde das Gedächtnis der Menschheit gelöscht. Keine Banken, keine Geburtsregister, keine Wikipedia, keine Baupläne für Antibiotika, keine Geschichte. Die Welt würde sich weiterdrehen, aber wir stünden nackt da. Wir müssten die Zeit neu starten, genau wie die Sumerer nach der Flut. Wenn unsere Welt bricht, was wird dann in 5000 Jahren von uns zeugen? Keine Server, keine Mails, keine Videos wie dieses. Unsere Städte aus Glas und dünnem Stahl werden in sich zusammenbrechen und zu Staub zermahlen werden. Unsere Betonfundamente werden von tektonischen Platten verschluckt. Stell dir vor, in 5000 Jahren findet jemand die Überreste unserer Welt. Nicht deine Fotos, nicht die Stimme deiner Großmutter, nicht die Nachrichten eines Menschen, den du geliebt hast. Nur Plastik und Staub. Das haltbarste Artefakt, das die Menschheit des 21. Jahrhunderts auf diesem Planeten hinterlassen wird, ist eine feine geologische Schicht aus mikroplastischen Partikeln im Sediment des Ozeans und der radioaktive Abfall in den Tiefen der Erde. Das wird unser Schattensymbol sein, das Zeichen unserer Existenz. Eine zukünftige Kultur wird diese Schicht finden. Sie wird unsere Epoche nicht als das Zeitalter des Internets oder der künstlichen Intelligenz bezeichnen. Sie wird uns das Plastik umnennen. Sie werden sich fragen, wer diese Wesen waren, die die Erde mit unzerstörbarem Gift überzogen, aber keine einzige Nachricht an die Zukunft hinterließen. Vielleicht ist das Rätsel der alten Texte, von Gilgamesch bis Henoch, genau das. Sie wollten uns warnen. Vor der Arroganz zu glauben, man sei unsterblich, nur weil man laut ist. Die Flut kommt nicht immer als Wasser. Manchmal kommt sie als das große digitale Schweigen. Wenn du die Zeichen der Vergangenheit entschlüsseln willst, bevor sie verblassen, folge Schatten und Symbole. Denn die nächste Welt wird Fragen an uns haben.
Und vielleicht finden Sie keine Antwort.